Berlin est là. Berlin nous écoute. Oui, regardez. Ça, ce sont des Camerounais. Wir sind Kameruner. Kameruner, wir sind hier heute versammelt, weil in Kamerun eine Diktatur existiert seit mehr als 60 Jahren. Vorher war ein Diktator und danach ist ein anderer Diktator gekommen. Die haben sich einfach die Hände geschüttelt und dann war der andere der Nächste. Es gab keine Wahl. Niemals dürfte Kameruner selber wählen, wer regieren darf. Niemals. Letztes Jahr, 2018, 7. Oktober 2018, haben wir gewählt. Der Präsident Maurice Kamto. Aber diese Regierung, so wie die sind, die haben gesagt, nein, das stimmt nicht. Die müssen einfach die Ergebnisse verfälschen und haben gesagt, der alte Mann, der ist gerade 87. Er kann nicht mehr stehen. Man sieht ihn nicht mehr. Wegen Corona hat er gar nichts gesagt. Man zeigt nur seine Bilder überall und sagt, der existiert. Wir kennen diesen Typ nicht. Er ist an der Macht mehr, bevor viele unter uns geboren sind. Deswegen sind wir hier heute. Wir reden jetzt auf Deutsch, damit ihr auch versteht, wieso wir hier sind. Vorher haben wir nur auf Französisch geredet. Das, weil wir hier mit Kamera sind. Und in Kamerun sind Leute, die das im Live-Facebook gucken. Deswegen reden wir auf Französisch. Aber jetzt reden wir mit unseren Brüdern. Ich bin ein Kameruner, gebürtiger Kameruner mit deutschen Staatsbürgerschaft. Und ich habe das Recht hier zu protestieren. Ich habe das Recht hier zu reden. Ich habe das Recht hier zu leben, zu arbeiten. Ich bin nicht anders behandelt. Das kann ich euch versichern. Und so wollen wir das auch in Kamerun. In Kamerun ist das nicht so der Fall. Man muss einfach der Sohn von einer, der an der Macht ist, um etwas zu erreichen. Die müssen einfach nur untereinander alles verteilen. Das Volk leidet. Alle Menschen leiden. Krankenhäuser haben nichts. Wir sterben. Unsere Brüder und Schwestern sterben. Und das ist nicht alles. Die haben auch das war im Jahr 2016, haben sie ein Genozid angefangen. In Kamerun gibt es französischsprachige Leute und englischsprachige Leute. In Nordwest reden Leute Englisch. Und da gibt es gerade seit 2016 ein Genozid. Die Menschen dort werden einfach verbrannt, umgebracht. Wir haben heute Beamer vorbereitet. Aber leider dürfen wir keine Musik machen, es darf nicht laut sein. Wir verstehen das schon, das ist das Gesetz. Aber wir wollten euch mal zeigen, dass ihr seht, wie die Polizei in Kamerun agiert. Die sind nicht so wie hier. Ihr seid da, ihr respektiert uns, wir respektieren euch auch. Das tun wir. Also, aber in Kamerun ist es nicht so. Man muss einfach auf die Straße gehen, um irgendwas zu offenkündigen. Und dann wird man erschossen. Manchmal muss man nur da sitzen, ein Polizist muss nur sauer sein und er kann dich einfach umbringen. Und nichts passiert. Nichts passiert. Am nächsten Tag kannst du wieder dieser Polizist sehen. Der ist da. So ist die Regierung. So ist es. Der gewählte Präsident in Kamerun, der Maurice Kamto, der wurde gewählt als Präsident, aber er ist nicht an der Macht. Wisst ihr, was passiert ist? Er war 9 Monate lang ins Gefängnis. Einfach weil er gesagt hat, das stimmt gar nicht. Man muss wieder prüfen. Das ist nicht in Ordnung. Aber dafür musste er fast ein Jahr ins Gefängnis sitzen. Das geht gar nicht. Wir sind hier, um zu sagen, so ein Land wollen wir nicht. Da habe ich noch meine Brüder, meine Mütter, meine Eltern. Alle leben noch dort drüben. Und wir wollen, dass es irgendwann mal besser wird. Aber mit so einer Regierung, wo Leute einfach die Menschheit nicht respektieren. Es geht nur darum, man muss sagen, ja, du bist der König und dann darfst du leben. Wenn du das nicht sagst, darfst du nicht existieren. Deswegen gehen so viele Afrikaner, die fliehen, die gehen einfach weg. Durch die Wüste, viele sterben, manche sterben in der Mediterranee. Ne? Viele wollen einfach irgendwo hingehen, wo es Freiheit gibt. Hier gibt es Freiheit. Wir genießen es. Wir können hier laut sagen, was nicht geht. Na? Wir schreien hier, wir rufen laut, dieser Ambassador, der Pai. Wir können laut schreien, nichts passiert. Pai! Wir können das sagen und nichts passiert. Aber in Kamerun, versuch mal.
Versuch mal. Man will dich so zusammenschlagen, du willst keine Zähne mehr haben und wenn du kein Glück hast, willst du einfach sterben. Wir haben, ich werde euch nochmal sagen, das ist nicht alles. Wir waren heute Außenministerium, Auswärtiges Amt, wegen dieser Kameruner. Der ist ein deutscher Bürger mit kamerunischer Herkunft. Er war in Kamerun. Er war mit seiner Frau und 2 Kindern. Nur zum Urlaub. Was ist passiert? Er hat Bilder gemacht, Souvenirfotos. Man hat ihn festgenommen. Gefragt, was machst du da? Ja, ich mache einfach Fotos für Souvenir. Und man hat ihn durchsucht und er hatte ein Buch in seiner Tasche. Urgence de la Pensée. Das heißt, man muss nachdenken. Man muss nachdenken. Nur so, das ist von diesem Maurice Kamto, der gewählte Präsident. Dieses Buch ist von ihm. Und dafür wurde er festgenommen und sitzt in Haft seit Februar 2019. Stellt ihr mal vor. Das ist einfach so. Unser Land, Kamerun, man muss kämpfen. Man muss richtig kämpfen. Man muss kämpfen, um eine Ausbildungsplatz zu bekommen. Man kann nicht einfach sagen, ich bin intelligent und das reicht. Nein, manchmal musst du so viel Kohle zahlen, dass du in einem Jahr, wenn du arbeitest, nicht verdienen kannst, damit du irgendwie angenommen wirst. Das geht nicht. Ihr hört das klingt für euch irgendwie unverständlich, aber es ist halt so. Wir müssen hier kommen. Guck mal, da sind Leute. Manche sind so durch die Wüste, manche irgendwie haben hier studiert. Alles, wir versuchen alles, damit wir ein besseres Leben bekommen, damit wir unsere Familie auch unterstützen können. Aber diese Regierung erlaubt das nicht. Ich werde euch noch eine letzte Geschichte erzählen. Und das betrifft diese Covid-19. Das heißt SARS-CoV-2. Coronavirus in Kamerun. Wir, kamerunische Diaspora, wir haben Geld, der Präsident, der gewählte Präsident Maurice Kamto, hat so eine Geldsammlung organisiert, eine Spende organisiert. Und wir haben da ungefähr fast 700.000 Euro gesammelt, damit er Leute in Kamerun hilft, damit man solche Schutzmaßnahmen kaufen kann, die hydroalkoholische, diese Handdesinfektionsgel umsonst verteilen kann. Und was hat die Regierung gemacht? Die Regierung versucht, das zu stoppen. Das heißt, die haben durch verschiedene Firmen organisiert und die haben diese ganze Konto blockiert. Versteht ihr das? Sie haben das blockiert. Und dann gab es junge Leute, die auf die Straße gegangen sind und haben das verteilt. Nur umsonst verteilt. An Menschen, die das brauchen. Die wurden festgenommen und saßen so 5 Tage in Haft. Das ist Kamerun. Das ist ein Land, wenn die Regierung gar nichts machen kann, darf auch das Volk gar nichts machen. Das können wir nicht dulden. Deswegen sind wir sauer. Wir sind manchmal so sauer, dass wir da reingehen, um unser Ralbol zu zeigen. Und zu zeigen, dass es ist genug. Genug ist genug. La France. Ja, genug ist genug. Und jetzt, wieso kann so ein Typ so lange an der Macht halten, an der Macht bleiben? Kamerun. Kamerun war früher mal, die Deutschen waren in Kamerun früher mal. Die haben Kamerun besetzt. Danach, nach diesem Weltkrieg, kamen dann die Franzosen. Die Franzosen sind gekommen und seit hier haben wir gekämpft. Unsere Eltern, die wurden alle umgebracht. Einfach weil die Freiheit wollten. Und dann haben sie uns eine Scheinsfreiheit gegeben, eine Unabhängigkeit. Aber was ist passiert? Wie kann man von der Unabhängigkeit reden, wenn nach der Unabhängigkeit die gleiche Regierung weiter regiert bis heute? Das geht gar nicht. Das war einfach nur so eine Scheinsache. Kamerun benutzt Franc CFA. Franc, Französisch, das ist das Geld für französische Kolonie. Das benutzen wir noch bis heutzutage. Stellt ihr mal vor, ein Franc CFA. Ich muss auch dazu sagen. Ja, ich komme gleich zu dir. Ein Franc CFA ist 655 Euro. Also 1 Euro ist 655 Franc CFA. Und dieses Geld druckt man in Frankreich. Das ist in Frankreich ausgedruckt. Das heißt, wir haben nicht mal das Geld. Wenn Frankreich will, kann es einfach unser Hand so zudrehen.
déjà savoir que deswegen, diese Regierung, diese Macron und die Regierung von Macron, die unterstützen diese Diktatoren jahrelang. Die haben in Frankreich investiert. Afrika, die Länder haben gar nichts, aber die bauen Hotels, Krankenhäuser, also Privatkliniken. Das alles machen die hier in Europa und in anderen Ländern. Die investieren woanders und lassen einfach das eigene Volk verrotten. Deswegen sind wir sauer. Wir sagen, Macron sollte sowas nicht unterstützen. Er sollte solche Diktatoren nicht unterstützen. Aber es ist halt so. Deutschland hat aufgehört, Hilfsgelder nach Kamerun zu schicken, weil die gesagt haben, so eine Diktatur kann man nicht weiter unterstützen.